Robert, du sagst dann Bescheid, wenn du alles richtig eingestellt hast, ne? Ja, es dauert noch Nicht, ein dass ich wieder zu früh anfange, wenn ich wieder irgendwas falsch mache, ne? Du machst nie was falsch. So. Sieht man jetzt auch alles? Nee. Also ich meine, mich muss man eh nicht sehen. Eben. Wir wollen eh nur das Auto sehen. Genau. Können wir anfangen? Können wir. Alles klar. Leute, wir sind in Garching bei BMW M angekommen, wo die geilsten Fahrzeuge entwickelt werden. Und ich sage euch eins, Leute, heute ist wieder so ein Tag, da bin ich so extrem motiviert, denn es freut mich richtig, dass wir hier wieder ein Auto gemeinsam abholen können, wo wir euch damit wieder richtig schön die nächsten Monate mitnehmen können. Wir haben einiges geplant mit dem Fahrzeug. Denn es ging ja schon so los, ihr konntet die Konfiguration entscheiden, ihr konntet die Konfiguration aussuchen und zu 67% habt ihr euch für die eine Lackierung entschieden. Ich würde auch vorschlagen, wir haben das Auto gar nicht abgedeckt, wir wollen das Auto direkt gleich zeigen, denn Leute, es ist soweit. Robert, Jo, schaffst du es, einen guten Porn rauszuhauen? ich versuch's auf jeden Fall. Alles klar, dann Leute, hier ist er, der neue BMW M2. Also Robert, Jo. da wo ich jetzt stehe, Ja? wenn wir jetzt wechseln würden, dann wüsste ich nicht, welcher Pro mir besser gefallen würde. Okay. Okay. Wieso das? Das könnte man aber jetzt auch falsch verstehen, oder? Ja, definitiv. Wir gehen wieder hier zum M2. Bitte. Leute, zieht euch dieses breite Heck rein. Wir haben eigentlich jetzt gerade beim geilsten Part angefangen. Ja. Neuer M2. Und dann, ja, Leute, ihr habt euch entschieden für Frozen Portimao Blue. Ich weiß noch, als diese Farbe zum ersten Mal beim M3, ja, beim M3 wurde sie vorgestellt, damals beim neuen M3. Ein Traum. Also Leute, ich muss sagen, ihr habt richtig guten Geschmack. Klar, natürlich, brauchen wir überhaupt nicht reden. Frozen Pure Grey war auch richtig geil. Hatten wir beim letzten Mal auf dem M3 Touring drauf. Aber ich habe das ja auch so gesehen. Frozen Portimao Blue, finde ich für mich persönlich, passt einfach noch mal besser hier auf den M2, weil es einfach noch mal ein bisschen, ja, spielerischer ist. Einfach dieses Blau. Und da finde ich, das passt da wirklich ideal. Aber was für ein Monster ist hier dieser neue M2. Ich bin so gespannt, wenn wir jetzt dieses Fahrzeug die nächsten Monate begleiten werden. Natürlich, Leute, wir werden auch wieder einen schönen M-Performance-Umbau planen. Schauen wir mal, was wir da alles so umbauen werden. Beim M3 Touring haben wir ja wirklich von innen bis außen, wir haben ja wirklich alles umgebaut gehabt, bis auf die Abgasanlage. Deswegen, wir schauen mal, was wir hier beim M2 alles so machen werden, was so wirklich sinnvoll ist. Ich sehe auf jeden Fall zum Beispiel hier großes Potenzial, was das Thema Felge angeht. Wir haben nämlich jetzt hier die kompletten Standardfelgen drauf, also nicht, wie wir ihn auch konfiguriert haben mit den schwarzen Felgen, denn das war mein Fehler. Die Fahrzeuge waren ja alle schon vorkonfiguriert, ja, und ihr habt entsprechend entschieden. Ich dachte, die kommen mit schwarzen Felgen, aber nein, das sind sozusagen, ich kann jetzt gar nicht sagen, ja, sind mehr oder weniger die Standardfelgen, ja. Aber auch hier mit den Michelin Pilot Sport 4S Reifen ausgestattet. Und das sehen wir auch wieder hier schön an dem Stern, dass die Reifen hier speziell auf den M2 entwickelt worden sind. Die M-Performance Felgen wären natürlich wieder ein schönes Stück größer, denn wir haben hier 19-20 Zoll. Und bei den M-Performance Felgen handelt es sich natürlich um 20-21 Zoll. Und ich sehe natürlich auch beim Thema Höhe auf jeden Fall gutes Potenzial, was halt natürlich mega ist. Hier M2, du hast ein komplettes Carbondach. Wenn wir jetzt mal hier weiter nach vorne gehen, es ist schon, Robert, schau dir das mal an. Also man kann über die Front streiten, wie man möchte, ja. Es ist immer eine Geschmackssache. Aber das finde ich eben genau das Geile bei BMW M. Die trauen sich was, ja. Das ist wirklich, wenn du das mit anderen Marken vergleichst, BMW M, die trauen sich hier richtig was. Sie gehen wie hier wirklich an die ganzen Ecken und Kanten. Und ja, es ist eine Geschmackssache, ob man es mag oder nicht.
Aber für mich das Ausschlaggebende ist wirklich nicht wie viele andere Marken, die sich nicht mehr das trauen, sondern BMW M geht hier wirklich genau das Gegenteil und sagt, wir wollen hier wirklich die breiten Backen vorne haben, die breiten Backen hinten. Wir wollen das Ganze eckig, kantig machen. Und genau das ist hier beim neuen M2 so gelungen, dass man wirklich gesagt hat, wir wollen mal wirklich etwas anderes machen. Und das finde ich so geil. Wir haben ja denselben Motor wie im M3, M4 und zwar den S58 Motor. Hier leistet er 460 PS, beim M3, M4 leistet er 480 und in der Competition-Version 510 PS. Jetzt schauen wir mal Thema Innenraum, weil ich meine, Leute, erste Fahrt, die steht natürlich jetzt dann auch als nächstes an. Oh, Robert, es riecht einfach so geil. Es gibt nichts Geileres wie ein neues Fahrzeug. Dieser Geruch, wenn du weißt, da ist noch nie jemand drinnen gesessen. Der Robert hat da noch nicht reingepupst. Ich habe noch nicht reingepupst. Das ist einfach herrlich, oder Robert? Ha? Schau mal, da kannst du noch was abziehen, wenn du willst. Hier. Sollen wir es gleich abziehen? Okay, komm, wir ziehen es mal hier ab. Ja, schau mal hin. Schau dir mal dieses Gefühl an. Also ich weiß nicht, Leute, ob ihr das auch gerade so fühlt wie ich, aber das ist einfach dieses geilste Gefühl. Ich sage ja immer wieder, eigentlich könntest du dieses Auto komplett verpackt lassen und dass du wirklich so alles so richtig schön einzeln auspackst. Das ist einfach wie Weihnachten. Und jetzt sitzt du hier drinnen und es fühlt sich nicht mehr nach M2 an. Weil du einfach so viel Platz hast. Ich würde jetzt halt nicht den Unterschied erkennen, hey, sitze ich jetzt hier im M2 oder sitze ich im M3? Weil es ist von der Breite her, es ist alles mehr oder weniger genau gleich, aber dann genau, wenn es ums Thema Fahren geht, der kurze Radstart, das habe ich ja beim letzten Mal schon festgestellt und da bin ich mal wirklich gespannt, wenn wir dieses Fahrzeug jetzt als Daily fahren werden. Wir wollen natürlich damit ja auch auf die Rennstrecke gehen. Wir haben wieder so viel geplant hier mit diesem Fahrzeug. Und du musst auch sagen, wenn du das jetzt mit dem alten M2 vergleichst, was du hier nochmal deutlich mehr an Leder verbaut hast. Wir haben natürlich hier wieder die Sportschalensitze, ja, die halt einfach den perfekten Halt haben und du aber natürlich auch weiterhin den richtigen Komfort gegeben hast. Dann natürlich hier komplett die ganze Mittelkonsole, Armaturenbrett, alles schön in Carbon gehalten. Das ist wirklich verrückt. Das hat nichts mehr mit einem M2 zu tun. Und ja, wir brauchen überhaupt nicht reden, Leute. Damals der M2, ich kann mich jetzt eben daran erinnern, 2018, wie ich damals hier den M2 Competition abholen durfte. Und jetzt eben hier, 6 Jahre später, steht hier wieder M2 als Thema in diesem Jahr an. Diese 6 Jahre Unterschied, das ist halt wirklich verrückt. Wir brauchen nicht reden, M2 Competition damals ist ein deutliches Stück günstiger gewesen als das hier jetzt. Aber man muss klipp und klar sagen, wir haben halt nicht nur innen, sondern auch außen, wir haben einfach so viel mehr vom M3 übernommen und das ist klar, dass wir hier den gewissen Preisanstieg haben. Und natürlich auch ein wichtiger Punkt, wobei das der Robert eigentlich nicht haben wollte, ist die manuelle Schaltung. Nur weil du das so gerne im Golf fährst, aber im M2, das wäre so geil gewesen. Aber Leute, selbes Thema, die Autos wurden von BMW M vorkonfiguriert und wie ihr ja wisst, wir haben ja eine langjährige Zusammenarbeit schon mit BMW M und wir werden, wie gesagt, ja hier dieses Fahrzeug jetzt über die nächsten Monate wieder begleiten und dementsprechend konnten wir auch nicht sagen, okay, hey, wir wollen jetzt hier manuelle Schaltung, was nochmal 500 € Aufpreis kostet, aber in welchem Auto hast du noch eine manuelle Schaltung, das Ganze mit serienmäßigen 460 PS? Es ist so geil. Es ist so geil. Weißt du, und man muss ja ganz ehrlich sagen, Leute, ihr wisst ja, McLaren Senna, Project One, das sind die Hypercars, ja, das sind die Fahrzeuge. Aber warte, ich muss hier nochmal das Rücklicht anmachen, weil ich finde, also für mich persönlich, das Heck sieht einfach so abartig geil aus. Und dann, wisst ihr Leute, AMG One, Senna, F40, das kann man nicht mit dem M2 vergleichen. Und deswegen denken immer viele Leute, ja, was ist dein Lieblingsauto, was ist dein Favorit? Aber die Fahrzeuge sind so unterschiedlich und hier, der M2 ist einer meiner Lieblingsfahrzeuge schon damals, 2018 gewesen, beziehungsweise denkt mal noch früher. 1 M Coupé, einer der geilsten Fahrzeuge, nicht nur einer der geilsten M-Fahrzeuge, sondern einer der geilsten Fahrzeuge, die weltweit produziert worden sind. Und einfach diese M-Gene, die du hier in dem neuen M2 hast, das ist einfach so ein
ultra geiles Fahrzeug. Und ich kann es gar nicht erwarten, bis wir jetzt damit auf die Straße gehen. Wobei für den Robert jetzt gleich als erstes, ja, ein schönes Wochenende bevorsteht. Ja, ich weiß noch nicht, wann der Robert vorhat, das Ganze hier hochzuladen, Vielleicht am Leute. Wochenende. Aber echt am Wochenende schon. Vielleicht? Das heißt, 24-Stunden-Rennen steht jetzt für dich an. Ja, Mann. Ich werde nämlich leider nicht vor Ort sein können, Leute, denn für mich geht es am Salzburgring. Wir werden ein paar Taxifahrten machen. Ich werde dort sein und der Robert wird beim 24-Stunden-Rennen vor Ort sein. Bedeutet, erstmal schön 500 Kilometer Nürburgring fahren, 500 Kilometer wieder zurück. Zack, haben wir die 1000 Kilometer schon drauf. Und von daher, ich würde sagen, Robert, wir machen Schluss. Fahr mal. Ein großes Dankeschön geht an BMW M raus und natürlich auch ein großes Dankeschön an euch, Leute. Nicht nur fürs Zuschauen, sondern auch natürlich, dass ihr hier diese Konfiguration entschieden habt, weil das ist einfach, da habe ich gemerkt, Leute, ihr habt einen richtig guten Geschmack. Und von daher, wir sind raus und dann sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Peace out.